Mein Name ist Felix Räuber, ich bin Musiker und ich habe mir die Frage gestellt, wie Heimat für mich klingt. Und heute hatte ich die große Ehre, hier in der Samariterkirche in Ostberlin und in Friedrichshain spielen zu dürfen, um ein bisschen der Frage nachspüren zu dürfen, was bedeutet eigentlich der Osten und aus meiner Perspektive, wie klingt der Osten? Nur zusammen kann ich stehen, was uns berührt, hier im Osten, wo das Grau erblüht, zwischen Fabrik und Natur.